Ja, hallo, wir haben wieder ein tolles Angebot des Monats. Diesen Monat bekommt ihr einen Geschirrspüler der Firma Miele geschenkt beim Küchenkauf, egal wie teuer die ist. Und das ist ein ganz besonderes Gerät, für mich einer der besten, die es überhaupt gibt. Das heißt, ich mache die Tür auf, ich habe Besteckeinsatz, meine Körbe, alles in Miele-Qualität natürlich. Und das Besondere ist, das braucht ihr nicht mehr. Da kommt nämlich sowas rein, das nennt sich Power Disc. Das schiebt ihr hier noch rein, macht zu und dann könnt ihr 25 Mal spülen, ohne dass ihr einen Tabs reinmachen müsst. Nutzt die Chance diesen Monat, ruft an oder bucht online.